Prima Ballerina erhält eigene Blume. Am Freitag wurde im Botanischen Garten eine seltene Zierpflanze auf den Namen der berühmten Prima Ballerina Polina Semyonova getauft. Polina S. heißt ab nun die etwa 50 cm hohe Kübelpflanze mit bis zu 8 cm langen Rohrenblüten, die an einen Fingerhut erinnern. Die in Moskau geborene Ausnahmetänzerin, die nach langjähriger Tätigkeit am Berliner Staatsballett vor einem Jahr ein Engagement in New York erhielt, kehrte für die Blumentaufe in die deutsche Hauptstadt zurück. Die Zeremonie diente auch als Anlass, um an Berlins Verpflichtung, den schönen Künsten gegenüber, zu erinnern.